Willst du einmal auf die Uhr schauen, wie spät es ist? Es ist eine Stunde später, als ich das letzte Mal kam. Du erlaubst dir was. Erstens ist es nur eine halbe Stunde später. Und zweitens war gar nichts vereinbart, wann ich heute nach Haus kommen soll. Wenn ich so spät kommen würde, das wäre ein schönes Theater. Aber ganz und gar nicht. Ich reg mich ja immer nur so auf, weil du so laut bist. Ich bin ja leise gekommen. Du schleifst deine Uhr rein, weil du ein schlechtes Gewissen hast. Ich habe kein schlechtes Gewissen. Trotzdem entschuldige ich mich für mein schlechtes Gewissen. Du, mit deiner Freundlichkeit, deiner Falschen, deinen Lügen. Ich brauche mir deine Vorwürfe nicht bieten zu lassen. Ich brauche mir deine Vorwürfe nicht bieten zu lassen. Ich brauche mir deine Vorwürfe nicht bieten zu lassen. Ich brauche mir deine Vorwürfe nicht bieten zu lassen. Wieso? Musst du in der Nacht immer so einen Lärm machen. Wenn du schon so spät kommst, kannst du da nicht auf mich Rücksicht nehmen und leise sein? Wieso? Musst du in der Nacht immer so einen Lärm machen, wenn du schon so spät kommst. Kannst du dann auf mich nicht Rücksicht nehmen und leise sein? Kannst du die Schuhe nicht woanders ausziehen? Kannst du die Schuhe nicht woanders ausziehen? Willst du einmal auf die Uhr schauen, wie spät es ist? Willst du einmal auf die Uhr schauen, wie spät es ist? Du schleichst ja nur herein, weil du ein schlechtes Gewissen hast. Ich habe kein schlechtes Gewissen, aber trotzdem entschuldige ich mich für mein schlechtes Gewissen. Du schleichst ja nur herein, weil du ein schlechtes Gewissen hast. Ich habe kein schlechtes Gewissen, aber trotzdem entschuldige ich mich für mein schlechtes Gewissen. Kannst du die Schuhe nicht woanders ausziehen? Willst du einmal auf die Uhr schauen, wie spät es ist? Willst du einmal auf die Schuhe schauen, wie spät es ist? Kannst deine Uhr nicht woanders ausziehen? Ich habe kein schlechtes Gewissen.